Nachtcafé Achtvierundzwanzig der Frauen Liebe und Leben Das Cello trinkt raschmal, Die Flöte rülpst tief drei Takte lang Das schöne Abendbrot, Die Trommel liest den Kriminalroman zu Ende. Grüne Zähne, Pickel im Gesicht Winkt einer Liedrandentzündung. Fett im Haar spricht zu offenem Mund mit Rachenmandeln. Glaube, Liebe, Hoffnung um den Hals. Junger Kropf isst Sattelnase gut, Er bezahlt für sie drei Biere. Bartflechte kauft Nelken, Doppelkinn zu erweichen. H-Moll, die fünfunddreißigste Sonate. Zwei Augen brüllen auf, Spritzt nicht das Blut von Shopping in den Saal, Damit das Pack drauf rumlatscht. Schluss! He! Gigi! Die Tür fließt hin, Ein Weib, Wüste ausgedarrt, Kananitisch braun, Keusch, Höhlenreich, Höhlenreich. Ein Duft kommt mit, Kaum Duft, Es ist nur eine süße Verwölbung der Luft, Gegen mein Gehirn. Eine Fettleibigkeit trippelt hinterher. Das ist nur eine Fertigung. Körbni, Doppelkommat, der du Flachstelle. Überschritte. Der Duft,